hab eich heit was mitgebracht. Meine lieben Freundinnen aus meiner Heimat hab ich was mitgebracht. Wollts du mich grad anglangen? Soll ich für dich? Hey, pass auf, ich bin im Raum. Ich schubs die. Na. Ich hab eich heute Morgen, bevor ich losgefahren bin, Tomaten geerntet von meinem Balkon. Ihr müsst es jetzt probieren. Ihr müsst es ganz in den Mund stecken. Zwinker, zwinker. Ja. Also Spritzgefahr. Okay. Mein Gott. Jetzt vornehmen wir gleich. Ja. Danke. Bitte, sehr gern. Verena? Ja, danke. Oh, die riechen wie bei der Oma. Ja. Leit lieben das ja, wenn man im Podcast was isst und dann die Essgeräusche hört. Ja. War schon geil. Geil. Schon, oder? Die sind sehr gut. Sehr gut. Schön einmal ins Mikro geschmatzt. Sorry dafür. So. Gut. Aber nach diesem Fiasko in eure Ohren drin kriegt's jetzt noch einen Kuss, okay? Zum Wiedergutmachen. Das war direkt auf dem Schnabel. Das war nur was zwischen die Wellensittiche. Ach so, okay, gut. Ach so, okay. Na, dann geht's. Das ist ein kleiner Motivationskuss für diesen Tag. Naja. Naja. Macht's was draus. Und damit herzlich willkommen, liebe Wellensittiche, zu einer neuen Podcast-Folge Leck Arsch. Und wie ihr eich im Intro schon denken habt kennen, sitzen diese drei schee Wellensittiche endlich mal wieder gemeinsam in einem Raum. Wow. Das ist so schön. Es ist wundervoll. Ihr riecht so gut. Ja. Du auch. Du erst. Mund vor allem. Ja. Ich hab schon mehrmals erwähnt, dass ich panische Angst hab, dass ich Mundgeruch hab. Ist okay. Naja. Aber wer sind wir eigentlich? Verena, wer sind wir eigentlich? Ich kann eich sagen, wer wir sind. Oh. Zu meiner linkesten Linken sitzt Ihre Majestät, Oh. Königin Oh. Anja Bafaria. Oh. Schön, dass du da bist. Schön, dass ich da bin. Wow. Wuh. Wuh, wuh, wuh. In der Mitte sitzt, jetzt hab ich grad die ganze Zeit panisch überlegt, was ich sagen kann, was ungefähr ebenbürtig zu Ihrer Majestät ist. Ich hoff, dir ist was eingefallen. Zu meiner Linken in der Mitte sitzt die Königin des Rings. Der Hofnarr. Bodenlos. Ich bin schon gespannt, wie du dich gleich selber vorstellst. Aber ja. Res, Reda, Nasenring Sabine, nennt's es, wie ihr wollt. Ich bin's. Servus. Servus. Und hier, ich, ganz rechts bin ich. Ja. Ja, ja. Ist schon klar, dass die das andersrum sehen, ja, das stimmt. Aber wir müssen umdenken. Mein Gott, mit den Spiegeln. So, oh. Ja? Ja, die Stallmeisterin hockt da, oder? Bin ich gut, aber eigentlich bist du das beste Pferd im Stall. Eigentlich ja. Okay. Na, so schön, dass wir wieder da sind. Ja, mich freut's auch richtig. Ein Fest für alle Sinne. In dem Fall. Ach ja. Ihr merkt es schon, liebe Wellensittiche, ihr kennt jetzt heit auch mal, es darf sich lohnen, auf YouTube einschauen oder auch bei Spotify, weil dann seht ihr, wie wunderschön wir grad nebeneinander auf unserer Stang hocken. Ja. Sie ist ein bissel derschissen, aber mein Gott. Da haben wir's drüber hinweggesehen. Ja, es wär schön, wenn ihr unser Futter mal umstellt. Darf Zeit werden. Die Kerndl aktuell vertragen wir nimmer so gut. Nein. Wir möchten uns doch wieder nur bedanken für euer liebes Feedback. Und mir hat ein Mensch aus meinem persönlichen Umfeld gesagt, in der letzten Folge hat es so angehört, als hätt uns das Negativfeedback voll getroffen. Aber es ist wirklich, vielleicht waren das die Kerndl, vielleicht haben die die nur verursacht, Ja. Weil man muss auch wirklich danach suchen, die meisten von eich san ja nur sowas von lieb. Oh ja. Und deswegen haben mir jetzt gedacht, weil eben der Ben mir rückgemeldet hat, dass mir die negativen Leit so viel Raum gegeben haben, möcht mir jetzt hier am positiven Wellensitticher Raum geben. The stage is yours. The stage is yours. Monika, the stage is yours. Du hast uns doch nur a nette Nachricht geschrieben. Und zwar: Liebe Chief Wellensittiche, ich oute mich an der Stelle gerne auch als absolut strohdumm, weil ich das so schee find, wenn's einfach mal einen brutal lustigen Podcast mit positive Vibes gibt. So. Oh. So, Monika, schön, dass du da bist. Wir haben uns sehr gefreut über dei Nachricht. Ansonsten haben wir noch gekriegt von einer Sabine. Keine 5 Minuten drin und ich steh schon wieder lachend im Geschäft beim Eikaufen. Der Titel alloa hat mich schon zerrissen. Sie spricht von der letzten Folge vom Brunzpropheten. Ah ja, na klar. Der Titel hat mich auch sehr gefreut. Dazu kam auch noch von der Sarah: Top-Titel wieder. Hey, das gibt's sonst nirgends, ihr seid einzigartig. Oh. Ah, ihr seid einzigartig. Hört's doch auf. Hört's niemals auf. Und ich hab noch ein ganz süßes Feedback. Oh? Vom Steffen. Okay. Ja. Wenn ich eich drei so zuschau, dann kimmt in mir so die Lust auf, mit eich drei mal so richtig liebevoll und gefühlvoll endlos rumzuknutschen. Mit eich dreien gleichzeitig. Einfach weil. Aha. Schaut gut aus, fühlt sich gut an. Das weißt du gar nicht. Knutschen, Mädels. Grüße und weitermachen. Naja, hab ich ja eigentlich am Anfang schon befolgt, den Steffen sein Rat, obwohl ich ihn noch gar nicht gekannt hab. Aha, also, wilder Hund, sag einmal. Ja, puh, Steffen, also, das ist schon heiß da. Ja, aber es ist halt noch viel wärmer geworden. Hei, hei, hei. Ja. Ja, danke dafür. Ich darf euch auch gerne noch was vortragen. Und zwar hab ich Feedback gekriegt von meiner Zahnärztin. Oh. Und ich red mir jetzt einfach ein, dass dieses Feedback so war, weil sie besonders viel abrechnen wollten. Ich hatte eine professionelle Zahnreinigung und die Rechnung wollte ich einreichen, deswegen hab ich's mir jetzt genau nochmal durchgelesen. Und sauer war ich. Ich denk ja, dass ich ein Zahnpasta-Lächeln hab. Und ich pfleg das ja. Also Wellensittiche, die schon lang zuhören, wissen ja, dass ich auch hier sehr viel pfleg. Und dass ich mir auch Gedanken mach. Ist jetzt halt ein schlechtes Beispiel, wenn ich schon gesagt hab, dass ich das Gefühl hab, ich hab Mundgeruch. Aber ich merk's wenigstens. Und zwar wurde abgerechnet eine professionelle Zahnreinigung. Überdurchschnittlicher Zeitaufwand und Schwierigkeit aufgrund Verfärbungen und aufwendiger Grob- und Feindepuration. Erschwerung durch Plaque, das kann ich nicht lesen. Retentionssteine, aber Erschwerung. Vorsichtiges Vorgehen zur Vermeidung von Schmelzrissen, umfangreiche Belagentfernung mit aufwendiger Politur. Ja, fick dich doch. Und jetzt kommt's. Stark anhaftender Biofilm. Ich bin so sauer. Naja, werd's das braucht haben. Es klingt, als wär ziemlich viel los in deinem Mund. Ich hab das dann auch gegoogelt, also Biofilm ist anscheinend halt so Zahnbelag. Ja. Er war stark anhaftend. Das glaub ich nicht. Ich bin so sauer. Naja. Das musst du erst mal beweisen nächstes Mal. Da wird's nachfragen. Beruhigt hab ich mich jetzt nicht. Soll ich jetzt erst mal schießen? Okay, schieß. Es wird geschossen. Gottes Willen. Runtergenommen von YouTube wegen Gewalt. Ja. Na, hat sich auch gelohnt, dass ich mich dafür angeschüttet hab. Vor allem mit Ja. Na, war super. Prost. Prost auf die. Meine Lieben, was war denn los bei euch? Vreni, du warst ein kleiner Bauer. Wie war's? Oh ja, ich war ein kleiner Bauer, es war sehr gut, bis auf kleinere Verletzungen, weil es mich vom Hoftruck rolle lassen hat. Das macht mir Angst. Ja. Ist gut gegangen. Hast du weh, du? Ja, mein Schienbein ist sehr grün mittlerweile. Erst war's blau, jetzt ist grün und es sackt grad so runter. Also es ist jetzt sehr weit unten grün, viel weiter unten wie da, wo die ganzen Kratzer sind. Aber hey. Aua. Oh nein. Ja, ja. Gehört dazu, meinst? Ich bin auf die Stufen gestiegen vom Hoftruck, bin abgerutscht, Bin dann mit dem Gnier auf dem Pedal gelandt, wo man vorwärts und rückwärts einstellen kann, quasi, wie man fahren will. Das heißt, der Hoftruck hat sich dann sehr langsam in Bewegung gesetzt, während ich sehr unwürdig an der Seite seigegangen bin. Oh nein. Und mir gedacht hab, ich muss jetzt irgendwie versuchen, meinen Fuß von diesem Pedal zu kriegen, damit der Kahn zumindest schon mal stehen bleibt. Naja, ja, doch. War gut. Hat ein bissel weh da, aber hey. So is, gell? Mei. Sehr traurig. Ja. Wär ja nicht ich, wenn ich mir nicht weh tun tät, gell? Die Wellensittiche haben eh regelmäßig Angst um die. Ja, eben. Na, passt. Gut. Is gut gegangen. Was war sonst noch geboten? Sonst war ich noch in Lindau am Bodensee am Wochenende. Und dann bin ich von Lindau aus mit einem kleinen Schiff nach Bregenz gefahren. Schön. Und da bin ich an die Seebühne gegangen. Da wurde eine Oper aufgeführt bei den Bregenzer Festspielen. Geil. War ich mal hier wieder kulturell unterwegs. Is ja klar. La Traviata hab ich angeschaut von Giuseppe Verdi. Schön. Na, war richtig geil, weil das is halt a Seebühne, also Tribünen sind an Land und die Bühne selber is im See innen drin und die DarstellerInnen und so, die gingen auch die ganze Zeit im See umeinander quasi. Also die sind sau oft bis zu den Knien im Wasser gestanden. Ey, aber sind die dann verstärkt? Weil in der Oper bist du normalerweise nicht verstärkt, aber das geht ja dann sonst nicht im Freien da, oder? Boah. Doch, da gab's schon Lautsprecher, ja. Ja, doch. Ja, und die Kulisse war saugeil, weil du schaust halt auf den See, ja. Und das Bühnenbild war ein riesengroßer, zerbrochener Spiegel, der so schräg aufgestellt war quasi. Und da gab's sau viel Ebenen auf diesem Spiegel, wo immer bei irgendeiner Scherbe quasi, die hat man wieder wegfahren können und dann war dahinter wieder Bühne und so. Sau cool. Das war eine richtig krasse Bühnentechnik-Performance. Geil. Und die haben unfassbar geile Kostüme gehabt. Die waren alle in ein Traum von Glitzer, Pailletten. Da geht's sehr viel um so Partys und so auch. Und die hatten dann alle auch so riesigen Federkopfschmuck und so zu diesen krassen, kracherten Paillettengewand dazu. Mega. Und es ist auch sehr viel im See auch passiert mit so Nebendarsteller, die quasi da einfach, der Chor halt sozusagen, die dann da in irgendwelche Schwimmreifen und auf Luftmatratzen immer, okay, das klingt echt drin sind, so. Aber es war richtig, richtig cool. Also war krass, kann man machen. Richtig schön. Das klingt echt mega. Und es war ein mega geiler, warmer Abend, also da einfach im War das die erste Oper? Nein, war schon öfter in Minga in der Oper. Ich hab sogar schon mal La Traviata gesehen, aber ich hab nicht mehr gewusst. Also ich war schon ewig nicht mehr in der Oper. Das ist echt peinlich, weil ich noch nie in einer war. Echt, oder? Echt? Dafür kannst du Opern singen. Das kann ich wieder nicht. Ich kann's nur anschauen. Ich frag mich ja, ob das dann für mich so ist, weil jetzt, wo du das gleich gesagt hast, hab ich mir gleich so gedacht, ah ja, da hab ich schon was draus gesungen. Ja. Ich frag mich, ob das für mich dann auch so ist wie bei Popkonzerten, dass ich dann so mitsingen möchte. Ja, bestimmt, oder? Bestimmt, oder? Ja, kann ich mir schon vorstellen. Ja. Ja. Und dann muss man so. Das ist, glaub ich, unangenehm. Ja. Ja, das stimmt. Ja, war richtig schön. Das hab ich erlebt. Rest, was hast denn du erlebt? Da bin ich fast ein bissel neidisch. Ich bin ja jahrelang jeden Sommer am Bodensee gefahren für meinen Radlurlaub. Ja. Bin ja auch zertifizierter Radl-Volldepp. Und da waren wir auch in Konstanz immer und in Lindau und da, es ist ja nur schön da. Ja, das stimmt. Das hätte ich mal mitnehmen sollen, die Seebühne. Naja. Bei mir war nackter Kampf ums Überlegen, Überleben, meine ich. Überlegen auch manchmal, aber ich hab versucht, in meiner Dachgeschosswohnung nicht komplett einzugehen. Also im wahrsten Sinne des Wortes. Tatsächlich. Ein nackter Kampf war's. Ja, ja, ja. Das hat 30 Grad gehabt die letzte Woche. Es war schlimm. Oh, oh. Da hat nimmer viel funktioniert in meinem kleinen Kopf drin. Ich freu mich sehr, dass du jetzt bei mir bist, ja, in der Erdgeschosswohnung. Ja, da freu ich mich auch sehr drauf. Werd mich dran gewohnen müssen, jetzt nimmer nackt zu sein. Aber gut. Musst du wissen. Das ist bei mir so passiert. Anja, was war bei dir los? Ich muss hier einen Knopf kurz schließen. Du wegen meiner? Oh Gott. Das ist schlimm. Es ist sehr heiß hier drin. Sehr viel Herbert-Vibes. Ja, aber es ist auch zu heiß da herin. Jetzt stellt euch mal vor, wir hätten noch Alkohol. Ja, na, dann darf man erst heizen. Ja. Also erstmal ist wieder passiert. Ich war wieder an der Bavaria. Oh Gott, ja. Ich hab das vor vielen Folgen mal erzählt, dass ich immer mal wieder Anna Bavaria genannt werd. Ja. Wir wissen's, deswegen ist dieser andere Spitzname entstanden auch hier. Und es hat eine große Veranstaltung Werbung gepostet und dann kam wieder die Anna Bavaria. Ein paar Wellensittiche haben's gelesen. Ja. Haben mich auch darauf hingewiesen, ich hab's schon gar nicht mehr gelesen. Ich hab's einfach geteilt, hab so, freu mich drauf, so. Ja. Und dann hab ich aber drunter geschrieben: Schaut's, ich hab nicht übertrieben. Ja, Podcast. Hast wirklich nicht. Nein. Es passiert wirklich, selbst auf die größten Veranstaltungen. Krass. Ich lieb's. Aber man muss sagen, sie haben's mittlerweile geändert. Ja, sie haben's dann gleich geändert. Ja, ja. Ja, zu Recht. Schon ein bissel peinlich. Also. Ja, schon. Naja, is wurscht. Da stehn ma drüber, gell? Da stehn ma drüber. Aber was Anna Bavaria noch erlebt hat. Ja. Ich hatte ein Fotoshooting. War schlimm. Ja. Ja. Aber war auch schön. Also, ich hasse ja Fotoshootings sehr. Und für das, wie sehr ich's hasse, war das okay. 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 Ja, verstehe. Aber war natürlich trotzdem schlimm. Ja. Weil ich gern fotografiert werd. Ja. Na, aber hat passt. Ich glaub, es ist ja irgendwas dabei. Eins muss dabei sein, dann bin ich zufrieden. Hast schon Ergebnisse gesehen oder noch? Die hab ich tatsächlich noch nicht gesehen, aber es gibt eine, die wollt ich dann mit euch zusammen anschauen. Oh, schön. Freu mich. Ja. Ja, könnt ihr euch dann aussuchen, was euch übers Bett hängt. Ja. Alle. Alle. Ich war letztes Mal beim Zimmer aufräumen, hab ich erst wieder ein altes Passbildl von der Verena gefunden, da hab ich mich sehr gefreut. Weil aktuell hab ich ja ein neues dabei, aber ich hab's alte wieder gefunden, das tut jetzt, glaub ich, auch in mein Geldbeutel. Oh Gott. Ich weiß, welches es ist. Es ist schlimm. Das blenden wir jetzt hier nochmal ein. Genau. Ansonsten war ich nur auf dem Tegernseer Waldfest. Es war nicht das Tegernseer Waldfest, aber es war am Tegernsee. Das hast du letzte Folge schon erzählt. Nein, das war anders. Echt? Oh, Entschuldigung. Entschuldigung, für mich, okay. Ich war da gestern. Ich kann es keine letzte Folge erzählen. Naja. Sorry, nochmal. Macht nix. Ansonsten war ich noch am Tegernsee auf einem Waldfest. Nicht zu verwechseln mit dem Seefest, wo ich letztens war. Wer das, welcher Volldepp, der die zwei Festl verwechselt? Das ist ein Festl im Wald, also quasi ein Bierzelt ohne Zelt im Wald. Das ist schön. Ja, doch. Doch, haben wir eine gute Zeit gehabt. Und heut hab ich auch was Schönes erlebt. Da war ich nämlich mit meine zwei Besties, da war ich in Mühldorf am Inn. Hä, wer ist das? Und da haben wir uns Dirndl ausgesucht. Na. Na. Ohne uns. Ja. Ach so. Ja. Echt? Was hast du da für Dirndl ausgesucht? Das ich aktuell tatsächlich anhab. Nein. Samt der Blusen. Und ich hab sogar noch eine Blusen mitnehmen dürfen. Haben sie sich nicht lumpen lassen. Nein, das war sehr schön. Da waren wir bei Countryline, beim Werksverkauf. Bei der Gundula. Bei der Gundula. Ja. Gundula hat uns eingeladen, das Marketing-Team. Sie arbeitet eigentlich gar nicht im Verkauf normalerweise, aber sie hat einfach alles gegeben. Sie hat uns richtig geil beraten. Ja. Und vor allem lieben wir's, weil sie uns dann irgendwann mal gefragt hat, ob wir ein Bier mögen. Und dann hat sie uns drei eisgekühlte Gustl gebracht und Da sagen wir natürlich nicht nein. Da sagen wir Dankeschön, Gundula. Prost. Ja, das war wirklich sehr schön. Danke dafür und natürlich auch danke fürs Sponsern. Nicht nur dieser Brüste, sondern also, das hat sich jetzt falsch angehört. Sehr. Nicht nur, dass ihr diesen Brüsten Halt gegeben habt, sondern auch fürs Sponsern dieser Folge. Ja. Ach so, ich hab gedacht, sondern auch diesen Brüsten. Aber ja. Ja, okay. Ihr dürft sagen, ja, ich meine, ich brauch's am Trinken. Ihr wisst es doch eh. Ihr wisst es doch. Wenn man's freilässt, dann Man weiß nicht, was dann machen, ja. Ja, dann wischen's wieder durch. Wischen's am Boden. Und heut wird nicht durchgewischt. Oh. Sind wir jetzt nicht bei Los Portalos im Studio? Nein, weil die Wellensittiche im Studio, meinst? Ja, die klicken eh gleich wieder. Ich weiß nicht mehr, wo ich war. Ist ja nicht nur danke fürs Sponsern des Halts dieser Brüste. Ja. Sondern auch. Gern neie Busen sponsern, so was is net gemoant, Countrylein. Das müsst ihr wissen. Ich geb auf. Ich lass los. Also net nur die Anja hat a Dirndl mit Blusen gekriegt, ja, sondern a die Res hat a wunderschönes Dirndl mit Blusen gekriegt. Und a ich hab a wunderschönes Dirndl mit Blusen gekriegt. Und wisst, was das Schönste war, liebe Wellensittiche? Bei dene zwo fiel halt die Wahl nach die Augen. Also. Ja. Und ich hab jetzt sehr oft Allergie. Wer das jetzt net kapiert, muss das Video kurz anschauen. Es war halt so, oh, da poppen deine Augen so raus. Oh, da schauen deine Augen so krass aus. Und bei mir war halt so, ja, nimm das Rote. Aber ich hab echt oft a rotes Aug. Das stimmt. Das stimmt leider wirklich. Naja. Naja. Naja, dann haben wir also alle passend zu unsere Augen gewählt. Genau, genau. Und Gundula hat sich so viel Zeit genommen. Wir haben ungefähr alle Blusen und alle Dirndl probiert in diesem Laden. Ja. Das stimmt. Okay. Ja, es tut mir leid. Ich war ungefähr 2 Minuten in der Umkleide, dann ist schon der erste Knopf geschossen. Ne? Ich hab gar nichts gemacht. Es war nicht mal, ich hab einfach nur geatmet, dann ist schon der erste Blusenknopf geflogen. Oh, ja. Ja, es ist saupeinlich. Ja. Aber sonst haben wir nichts mehr kaputt gemacht, glaub ich. Nein. Nichts, was wir jetzt hier verzählen wollen. Wir haben gar nichts haben wir gemacht. Gundula, gar nichts haben wir gemacht. Wir kommen gern wieder zu dir. Es war sehr lustig. Wir haben sehr viel Spaß gehabt. Ja, tatsächlich. Ja, danke dafür. War richtig cool. Ja. Genau, jetzt sind wir bestens gerüstet für die kommende, na, eigentlich ist gefühlt das ganze Jahr Volksfestsaison, oder? Irgendwie schon. Ja. Irgendwie schon. Also in diesem Sinne, danke fürs Sponsern dieser Folge. Merci euch. Dankeschön. Kuss und Gruß. Und wir sind jetzt richtig bereit fürs Leengrußer Bierzelt. Unbezahlte Werbung an dieser Stelle, weil, oh, ihr wisst ja, was wir trinken. Ich glaube, ich hab grad durch meine Nase getrötet. Ich hoffe, das hat man gehört. Dieser Körper ist ein Wunder. Oh Gott. Ja. Ja. Es ist sehr heiß, liebe Wellensittiche, müsst ihr wissen. Wir sind nämlich noch nicht in meiner Erdgeschosswohnung, sondern wir sind hier im obersten Stock. Ja. Na, super. Und wir können auch nimmer ganz klar denken heute, aber das müsst ihr jetzt ertragen. Eben. Ja. Eben. Ist ja nicht unser Problem. Naja. Passend dazu, dass wir jetzt halt frisch eingekleidet sind, trachtiös. Und das Wort hab ich grad nicht erfunden. Ja. Und wir ja jetzt halt das auch ausführen im Bierzelt, hab ich mir gedacht, machen wir eine Bierzeltfolge heute. Ich hoffe, ihr freut euch. Ich war übrigens sehr irritiert, hier Wissenschaftspodcast, als ich meinen ersten Auftritt in Österreich gehabt hab und dann gesagt hab, hey, freut ihr euch auch schon alle wieder auf die Bierzeltzeit? Und es war so zirp, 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 zirp. Und danach hab ich erst erfragt, dass die überhaupt nicht Bierzelt sagen, sondern die sagen Zeltfest. Ach so. Oh. Na ja, schade. Oh, okay. Nur, dass ihr das auch wisst. Wieder was gelernt. Also es wird jetzt hier quasi eine Bierzelt, Zeltfest, Volksfest, wie auch immer ihr das nennen möchtet, Folge. Und dafür habe ich ein paar Fragen vorbereitet. Oh ja, okay. Sehr schön. Die muss ich mir jetzt aus meinem Arsch ziehen. Ich weiß nicht, wo mein So, Verena. Verena, kannst du mir deinen Arsch noch schauen? Danke. Das hab ich dann auch nicht da. Ah, danke fürs Zuhören. Seid so blöd. Und zwar, ja, zum lockeren Einstieg. Was ist denn euer Lieblingsbierzelt, Vreni? Auweh, jetzt hast du mich erwischt. Eigentlich die Wiesn. Oh. Echt, oder? Aha. Und deins? Sagen wir da nichts dazu? Da kann ich nicht mehr dazu sagen als aha. Ich kann da tatsächlich gar nichts dazu sagen. Ich war ja noch nie auf der Wiesn. Das wär ja mein Traum, dass wir da gemeinsam mal hingingen. Das müssen wir. Dann nehmen sie dir deinen Bayernpass. Ja. Nein, das glaub ich nicht. Ich find's nicht schlimm, wenn man da noch nie war, vor allem als Dorfkind. Aber du warst ja gern a Stotterer. Ja, das stimmt. Also mei Lieblingsbierzelt is das Lenggrieser Bierzelt. Da hab ich bis jetzt eine 100 % Spaßquote. Und das kann koi anders Bierzelt erreichen, tatsächlich, ja. Sehr schön. Und bei dir? Naja, natürlich auch das Lenggrieser Bierzelt ist mein Lieblingsbierzelt. Aber ich hab auch schon mehrfach gute Zeiten in andere Bierzelter gehabt. Und was a bissje auch so a Kindheitserinnerung is, weshalb ich da als Erwachsene immer wieder hinfahr, is das Rosenheimer Herbstfest tatsächlich. Ah, okay. Da sind die Fahrgeschäfte nämlich einiges günstiger, um einiges. Aha. Als hier auf der Wiesn. Aha. Service Announcement. Für jemanden, der gern Fahrgeschäfte fährt. Ja. Ist das wichtig? Ja, genau. Dann, was bestellt ihr euch im Zelt, Vreni? Wir machen wieder im Zelt innen drin, bitte. Ja. Im Zelt innen drin bestell ich mir a Maß Bier. Und meistens an Obatzten eigentlich am ehesten. Am öftesten wahrscheinlich, dad ich sagen. Was bestellst du im Bierzelt, Res? Ich dad auch sagen, a Maß Bier. Wenn's gibt, gern a Goaßmaß tatsächlich, wenn's gibt. Und ansonsten natürlich a Brezen mit Kas. A Brezen mit Kas? Ja. A Kasbrezen. A Brezen alleine, aufgeschnittener Kas daneben. Pfeffer drauf. Na, sehr großer Emmentaler, großes Messer, feine Scheiben, auf ein Blatt Papier, Pfeffer. Ah. Ah, jetzt. Jetzt bin ich dabei. Das is ja nicht a Bayern-Thing, oder? Ja, ja, schon wahrscheinlich. Naja, die Brezen kannst du ja nicht fressen, da musst du irgendwas anderes dazu nehmen. Anja, was bestellst denn du im Bierzelt? Naja, ich glaub, ich hab's eh schon mal gesagt. Dieser Knopf ist wieder aufgegangen. Also wenn ihr ein kleines Klacken hört, dann seid der Anja ihrem Herz grad einen Schritt näher gekommen. Ja, ja. Ja. Das ist halt ziemlich intim zwischen die Wellensittiche und mir. Sagt's, wenn man aus. Wir sind kurz, also ich mein, wir haben schon rumgeknutscht am Anfang der Folge, jetzt sind wir kurz vorm Petting. Ich liebe das Wort. Ich hasse das Wort. Das ist so eklig. Nein, das erinnert mich irgendwie an Bravo. Ja, ja. Petting. Das schon. Ja. Aber das klingt nach was, was man absolut nicht haben will. Aber doch, das erinnert mich an diese Tests. An diese, was ich beim Petting, was ich für Petting-Typ bin. Und dann kreuz ich das an, als kleiner Mensch, der noch nie Petting gemacht hat, so, ach, so ein Petting-Typ bin ich also. Sanft und liebevoll. Aber du sprichst auch gerne mal mit der Zunge. Ih, Anja. So was war in der Bravo. Meine Mama hört das. Was kann ich dafür, wenn ich so ein Petting-Typ bin? Blumenwiese, Blumenwiese. Ich hab vergessen, was die Frage war, und ich hab's gestellt. Die Frage war, was für Teller Fleisch. Ein Teller Fleisch. Anja Oma erzählt vom Krieg. Ich weiß nicht, wann das angefangen hat, aber jetzt hab ich immer das dringende Bedürfnis, dass der Meerrettich in mich reinfährt, innen rein. Ich glaub, das hab ich schon mal hier erzählt. Ja. Ein Teller Fleisch. Das Schlimme ist, ich lebe ja die meiste Zeit inzwischen vegetarisch, aber ich kann für nix garantieren. Wenn's ein Teller Fleisch gibt. Da geht der Rentner in mir mit mir durch. Da konnt Oma nicht anders. Das schmeckt ja so gut. Ja. Da muss man nicht viel beißen, das kannst du mit der Zunge drucken. Gemüse dazu. Die hat's trainiert, die Zunge beim Petting. Die ist so stark, da kannst du das Fleisch drucken. Ja, wenn's so ist. Oh, ich schwitz ganz fürchterlich. Oh, ich nicht. Ich weiß gar nicht, was du meinst. Oh. Und ein Weißbier darf ich immer bestellen. Ja, danke, dass du das noch dazu gesagt hast. Das war wichtig. Das war wichtig. Naja, aber was holt's ihr euch denn draußen am Stand? Oh, am allerliebsten so a richtig anreidige Fischsemmel. Bäh. Mit viel Zwiebeln. Na. Und das holt man sich, bevor man geht. Okay. Also das ist so auf dem Weg, auf dem Heimweg nimmt man sich a Fischsemmel. Was ist da für Fisch? Also ist das ein panierter Fisch? Ah, nein, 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 das ist kein Panier. Ein Brathering, nein, kein Brathering, ein normaler Hering. Und a weiße Semmel und viel Zwiebeln. Man sieht das Silberne. Man sieht das Silberne, ja. Ja, das schmeckt. Das schmeckt unfassbar geil. Vor allem, wenn man schon so einen Sudi hat, dann noch a Fischsemmel, kurz vorm Gehen. Ja, na ja. Ja. Bin ich am Start. Ja, da werden dir die Herbits zustimmen. Alternativ gebrannte Mandeln. Ah ja. Und bei dir so? Ich will auf jeden Fall einen Erdbeerspieß. Das steht fest. Ja, ich will sehr dringend einen Erdbeerspieß. Und wenn ich mit euch unterwegs bin, dann zwickt's mir immer, dann möcht ich gern a Zuckerwatte. Weil wir einmal in Passau gemeinsam auf der Duld waren. Und da hab ich mir a Zuckerwatte gekauft. Und es hat geregnet. Und wir haben uns untergestellt und Tanja hat mich immer wieder in den Regen rausgeschubst mit meiner Zuckerwatte. Das weiß ich gar nicht. Ich weiß gar nicht mehr. Aber da war ich ja voll wie ein Scheißhaus. Nein, das war davor. Das war davor. Ja. Vorm Vollsein. Ja, aber ich hab's dann vergessen wahrscheinlich, weil dann voll war wie ein Scheißhaus und der Schuld war nur der Bärwurz. Okay. Ja, das stimmt. Ja. Naja, schön war's. Was darfst du holen draußen? Ich glaub mir, draußen, draußen. Entschuldigung. Schokoaffenwurst holen. Das macht mich fertig. Ja. Meine Freundin Jasmin hat a Bananenphobie. Allein das. Allein das. Schön, ja. Jasmin. Du hast irgendwie mehrere Phobien, aber Bananen auch. Interessant. Ja. Und wir waren die Woche bei unserer Freundin Angela, Grüße. LG. Mit unserer Freundin Chrissy, Grüße. LG. Und da waren auch kleine Kinder da. Und dann ist so ein Kind mit der Banane auf Mimi zugegangen und sie hat gesagt: „Geh weg mit deiner Affenwurst!“ Und ich hab das, also ich hab jetzt erfahren, dass das schon ein bekannter Terminus ist, aber ich hab den das erste Mal in meinem Leben gehört und bin gestorben. Ich hab das vorher noch nie gehört. Ich auch nicht. Ja, also ich hätt gern a schokoüberzogene Affenwurst. Ja. Und gebrannte Mandeln tatsächlich auch. Und was Saures hol ich mir eigentlich gar nicht draußen. Was ist denn der absolute Bierzeltbanger für euch? Boah, da hab ich mir noch keine Gedanken gemacht, Falk. Res? Ich wollt eh grad Res fragen. Eben. Also seit neuestem, wie ihr und auch wie die Wellensittiche wissen, natürlich der Böhmische Traum, vor allem mit Gesang. Da wird auch einmal ein Tränchen vielleicht geweint. Na und? Na und? Wer noch nie ein Tränchen geweint hat beim Böhmischen Traum, der werfe den ersten Bierkrug. Ja. Und ansonsten, was hab ich mir noch aufgeschrieben? Ich hab mir irgendwas Modernes auch noch aufgeschrieben. Kann ich noch mal in deinen Arsch? Was Modernes? Was Modernes. Grüße an die Wackersberger Blechmusik an dieser Stelle, die mich jedes Jahr wieder aufs Neue killen, aber im positiven Sinne. Ich find's sehr, sehr unterhaltsam. Und das ist auch meine Lieblingsblasmusik. Hab ich mal gesungen da drin, also große Verbundenheit. Hat auch schon mein Opa 25 Jahre gespielt, also ist es wirklich lieb gemeint, aber es ist so geil, weil die spielen halt ganz normale Blechmusik immer. Und dann sagt der Dirigent immer: „Und jetzt kommt ein modernes Stück.“ Und dann ist es halt immer aus die 70er oder 80er. Deswegen tät ich gern hören, was dein modernes Stück ist. Mein modernes Stück ist Fürstenfeld. Ah ja, das ist ja das ist richtig modern. Das ist was Neues. Habt ihr den schon gehört? Ja. Das liebe ich einfach. Ja, das ist ein Klassiker. Ja, das ist ein Bierzeltbanger. Ja, ja. Das stimmt. Bist du bereit oder sollen wir den anderen noch fragen? Ich bin bereit. Ja. Mein Lieblingsblasmusikstück ist „Die Sonne geht auf“. Ja. Da geht mein Herz auf, wenn die Sonne aufgeht auf der Bühne. Und sonst bei den modernen Banger bin ich ein Fan von „Mir san e bayrische Band“. Ja, ja, die ist auch ein modernes Lied. Ja, das ist recht modern, das mag ich recht gern. Aha. Und auch, ich finde, es hat schon was, wenn zum Schluss alle noch „Angels“ grölen. Ja, gut, das ist ein Muss. Ja. Ja, ja, doch. Bei dir, Anja? Ich bin ja Schürzenjäger Ultra. Zillertaler. Deswegen natürlich Sierra Madre. Mhm. Auch wichtig. Ja. Und Blasmusikbanger is für mich tatsächlich, wer hätt des erwartet, die Vogelwiese. Ah, ja. Das Lied, wo man jemanden dann hochhebt mit dem gesamten Tisch, der dann am Mass ächzt. Mir drei im Bierzelt. Das hoffen wir nach wie vor, dass wir das mit der Res mal erleben können. Ja. Ja. Naja, schauen wir mal. Ja, wo mir jetzt zusammen gängen, dann is halt leider kaa Blasmusik da. Ja, schad. Die werden das nicht spielen. Is okay. Vielleicht müssen wir einen Tag davor oder danach noch gehen, da is, glaub ich, schon Blechmusik da. Leck. Dann wird's hochkommen. Ja. Aber dann sind wir wahrscheinlich nur zu zweit. Das schaffen wir. Ja, ich wollt ja eh die ganze Zeit, liebe Wellensittiche, seit Wochen krieg ich Videos geschickt von denen zwei. Also ich weiß gar nicht, ob's von beiden is oder nur vom Räder, ich bin mir nicht sicher. Immer, das müssen wir nachstellen im Urlaub. Und dann sind's immer Akrobatik-Videos zu dritt, wo man sich miteinander als, keine Ahnung was, Seestern formatiert. Also, ich hab meinen Körper allein schon nicht unter Kontrolle, dann soll ich noch zwei andere da mit einziehen. Das war so schön. Das sind so schöne Videos, die ich da immer schick. Wirklich. So schöne Ideen waren das. Ich krieg die Krise. Also, wenn ihr ein Akrobatik-Video von mir mit denen irgendwann seht, wenn wir im Urlaub sind oder so, dann wisst ihr auf jeden Fall, dass das absolut gegen meinen Willen passiert ist. Und dass wir wahrscheinlich nimmer leben. Und dass ich vor allem nimmer leb. Das ist das Letzte, was ich gemacht hab in meinem Leben. Ah, ja, doch. Doch. Schön. Dann hätt ich noch eine Frage. Bitte, frag, Anja. So is ja nicht. Das überlege ich mir alles spontan. Was mögt's denn ihr gern an so Festeln, an so Volksfesten, Bierzelten? Ich mag natürlich gern im Zelt sein und auf der Bierbank stehen, vor allem, und mich auf der Bierbank aufführen. Ja. Das is das Allerwichtigste. Und so generell, ich mag schon auch draußen ein bissel rumflanieren. Von Standl zu Standl und einfach ein bissel schauen. Das mag ich auch gern. Ja. Ich fahr ja nicht gern Dinge. Ja. Schade. Deswegen wird viel geschaut. Deswegen wird sehr viel geschaut, ja. Und bei euch, Res? Also, ich find's auch wichtig, dass man auf jeden Fall alles, jede Station mal abklappert hat. Also man muss schon draußen alles angeschaut haben, dann Bierzelt und dann ganz wichtig, der Abend endet in der Bar. Es muss Bar versumpfen, steht auf der To-Do-List, muss abgehakt werden. Ja. Das lieb ich. Und ich find's auch schön, dass man da an die Biertisch einmal mit Leuten zusammenkommt, die man so jetzt nicht kennt. Dann hockt man sich da irgendwo dazu oder so und ratscht vielleicht nett. Ich bin ja jetzt mittlerweile in meinem Rentnermodus mental. Ja. Ich mag ja mit fremde Leut ratschen auf einmal. Und das find ich schön am Bierzelt. Ja. Find ich komisch, wenn man sich für Rentner verhält, aber okay. Naja. Und bei dir, Anja, was gefällt denn dir an die Festel? Das Tellerfleisch. Ach so. Was hab ich mir aufgeschrieben? Ja, mir gefällt auch die Geselligkeit sehr. Und auch so, ich weiß nicht, wenn ich so Bierzeltboden, also so einen Holzboden dann betritt und das riech und so, das weckt in mir halt einfach auch schon so viel Kindheitserinnerungen und so, weil meine Eltern halt schon immer mit mir ins Bierzelt gegangen sind. Ja. Und weiß ich nicht, wenn dann auch alle bei uns Tracht an haben und so, ich find, das ist irgendwie so, ja, jeder hat sich rausputzt. Das ist schön, ich mag das. Ich hab vorher so gedacht, irgendwie ist ein bissel Festivalstimmung. Also es ist so für einen kurzen Zeitraum Festival ein bissel. Das stimmt, du hörst die Musik an und du hast da Outfits an, die du jetzt normalerweise nicht anziehen darfst und so. Stimmt, also, das ist eigentlich ähnlich, ja. Ja, und ich mag halt auch Blechmusik recht gern. Ich find, das ist eine gruwige Stimmung. Also ich möcht jetzt nicht den ganzen Abend, ohne dass die mal was Modernes spielen. Aber aus den 70er spielen. Aber wirklich, nur Küsse an euch. Ändert's nix. Bleibt genauso. Na, aber ja, wenn halt dann erst die Blasmusik kommt und danach wird nur irgendwie sauber aufgezogen und so und richtig Party und wie du schon sagst, dann nur in der Bar versumpfen, wenn du dann auch nicht freiwillig gehst, sondern der Türsteher sagt, also Entschuldigung, das ist perfekt. Ja. Ja, das stimmt. Das ist wichtig. Man muss rausgeschmissen werden, ja. Das ist ja nicht bei alle Bierzelter, dass es eine Bar gibt. Und das find ich tatsächlich nervig, wenn man um 11 dann heimgehen muss, weil um 11 bin ich noch nicht bereit zum Heimgehen. Ja, na, na. Das langweilt mich. Das machen wir nicht. Was ist denn eure schönste Bierzelterinnerung? Ach, Verena, da freu ich mich. Oh, oh. Oh, warum? Hat mal a sehr, sehr, sehr schöne Schmuserei in einem Bierzelt, tatsächlich. Sie schaut mich dabei so an. Wieso schaut sie? Weil ich aufgeregt bin, weil jetzt mein Herz grad ganz fest klopft, weil ich wissen möcht, wie du auf sowas reagierst. Ich? Ja. Das find ich süß. Ja. Warum? Okay. Ja. Was denkst du, wie ich reagier? Eifersüchtig? Weil wir gehen ja morgen ins Bierzelt. Darfst du dir wünschen, ich wär eifersüchtig? Soll ich eifersüchtig werden? Sondern interessiert. Ach so, ja, erzähl mal. Wie ist denn gelaufen? Ich bin sehr interessiert. Ich möcht abgeholt werden. Es war auf der Wiesn. Ich hab mal ein Wiesn-Date gehabt, das Gott sei Dank. Ich kannt diesen Menschen, es war das zweite Date. Ich kannt den noch nicht lang. Ja. Aber es war, als kannten wir uns schon länger. Ach. Und dann haben wir halt hier so ein, zwei Maßerl getrunken im Augustiner Biergarten. Und dann am Ausgang S4 in der Sonn is passiert. Na. Habt ihr Tellerfleisch zertrennt? Das haben wir uns vorher geteilt. Und dann haben wir uns die Restel aus die Zahnzwischenräume rausoperiert. Genau so. Entschuldigung. Ja, ja, dann is hier geschmust worden. Na, war schön. Am Ausgang? Na, auf der Bierbank. Ach so. Aha. Das klingt sehr schön, ja. Das war schön. Das klingt wirklich süß. Und dann wurde einfach in ein anderes Zelt noch reingeschaut. Weil man muss ja schließlich verschiedene Biere probieren, ist ja klar. Ja, nein, das ist ja eher wieder, ja klar. Da wurde dann weitergeschmust auf der Bierbank. Ja, aha. So war das damals. Hat sie mit dir schon mal auf der Bierbank geschmust? Nein, ich merk auch grad, wie sie uns auch schlecht dastehen lässt, weil gib halt an, dass du schon mal genuscht hast. Ja. In zwei verschiedene Bierzelter, okay. Wow, wow, wow. Na gut. Naja, wir freuen uns ja für die. Ja, schön. Ja, so schön. Hab ich euch gern verzahlt. Ja. Hab ich gern mit euch geteilt. Danke. Diesen intimen Moment. Danke. Ja, danke. Was ist denn deine schönste Bierzelterinnerung, Reis? Wieso willst du das wissen? Also, ich war mal. Was? Jetzt red. Ich glaub, ich weiß, was kommt. Ich nicht. Ja, was? Dass er mal eine Salami geklaut hat mit mir zusammen. Und da hat man so eine gestörte Halt's Maul. In zwei verschiedene Bierzelter. Ich hab Zunge in den Hals gesteckt. Ich wünscht, das war wahr, liebe Leute. Ich wollt das Tellerfleisch nur für mich behalten. Ich glaub, es hat schon wieder gedrückt. Was ist halt los mit deiner Nase? Ich weiß nicht, sie hat Angst, weil sie so im Fokus steht. Oh. Na, mein schönster Bierzeltmoment ist natürlich der Salami-Moment. Jetzt hast du es ein bissel vorweggenommen, aber ja, die Wellensittiche kennen die Geschicht auch schon. Es wurde einmal eine Salami entführt von uns. Ja. Letztes Jahr tatsächlich war das. Ja, das war sehr schön. Die Salami hat's heil heimgeschafft. Ja, hat. Und das find ich, ich hab also aufgepasst drauf. Ja, und das war schön. Das ist mein Lieblingsbierzeltmoment tatsächlich. Ja. Ja. Verständlich. Und deiner? Wie ich vorher schon angedeutet hab, ist es eine Kindheitserinnerung, als es noch keine Smartphones gegeben hat. Es ist halt ein dummer was. Oh nein. Sperrt Loser auf. Oma redet. Loser. Kennst du das nicht? Bin ich Schweizerin? Na, zulusen. Das ist für mich irgendwie Schweizer. Egal. Luzern meinst du? Na, sagen die nicht auch, ich weiß nicht. Verzeih einfach. Ja. Wir haben schon sehr lange nicht mehr Losung gesagt, möchte ich an dieser Stelle negativ anmerken. Okay, das stimmt. Na, aber da haben scheinbar die Leut haben da ihr Feuerzeug rausgeholt, wenn Sierra Madre gekommen ist. Und jetzt kommt oft gar nicht mehr Sierra Madre, aber das war so eine schöne Kindheitserinnerung für mich immer, dass da dann gegen Ende immer alle ein Feuerzeug rausgeholt haben und dann haben alle zusammen Sierra Madre gesungen und da kriegt Oma doch, ich krieg jetzt Gänsehaut. So schön, oh, wirklich. Aber natürlich abgelöst von der Verena, die um 3 in der Früh an der Bar steht. mit so einer Riesensalami im Arm, wie ihr Erstgeborenes. Ja. Und die ganze Zeit zu meinem Bruder sagt, dass er die nimmer zurückkriegt, dabei hat er's uns ja eh schon geschenkt. Danke. Das war schön, weil dein Papa hat uns abgeholt. Ja. Und er wollt's mir abnehmen, dass ich besser ins Auto hinten reinkomm. Ja. Aber ich hab's nicht hergegeben. Den trag ich selber. Ja. Es ist auch schwierig, weil, also, am Anfang sich da zu trennen, ob da jetzt jemand anders so gut drauf aufpassen kann, wenn man selber, weiß man ja nicht. Eben. Und wenn's dann selber kennt man's halt am besten. Ja, wenn's dann auch wieder nach der Mama schreit. Ja. Na, da bin ich strikt. Ja, schön. Was ist denn eure schlimmste Bierzelterinnerung? Die war tatsächlich auch bei mir auf der Wiesn. An besagtem Date-Tag. Na. Echt? Doch. Ach, Schmarrn. Weil es wurde dann noch ein bissel auf der Bierbank geschmust, im Steh. Oh. Ah. Nein. Und da war sehr viel Rausch dabei. Verena, warum tust du dir immer weh? Du hast Verbot. Und dann bin ich halt ein bissel daneben getappt. Oh nein. Und bin zwischen zwei Bierbänk, die stehen ja sehr eng auf der Wiesn, zwischen zwei Bierbänk mit dem Fuß rein und runnergerammt. Na. Einmal den ganzen Fuß durch. Nein. Ja, mei, war halt so. Dann war der halt blau von unten bis rauf. Ja. Und ich fragte mich einen Tag später, was ist passiert? Bis sich der Nebel in meinem Hirn gelichtet hat, der mir gesagt hat, was passiert ist. Ja, das war ungeil, aber gut. Ich hab's ja nicht gemerkt in dem Moment. Ah, bist ritterlich gerettet worden, hoffentlich. Ja. Gut. Super. Wenigstens das. Wurde wieder rausgezogen aus der Schlucht. Sehr gut. Reda, deine schlimmste Bierzelterinnerung? Die war tatsächlich nicht in einem Bierzelt, sondern auf einem österreichischen Zeltfest, wie wir vorhin gelernt haben. Und da war ich irgendwie 14, 15 oder so. Und wir haben uns einen reingestellt mit der österreichischen. Du warst 16? Na, ich war alt genug, um Alkohol zu trinken. Ich war 24. Mama, ich war wirklich 24. Und ich habe halt einen Freund gehabt in diesem Dorf in Österreich und das war so eine richtig große Gruppe und einer davon hat halt schon sehr, sehr viel zu viel gehabt. Und ich fand den richtig gut, deswegen habe ich mich gegenüber von dem hingesetzt, weil ich gedacht habe, können wir uns ein bissel anschauen. Vielleicht schaust du mich auch mal an. Dass du wunderschöne Augen hast. Ja, naja, er hat nimmer viel gesehen, weil der hat echt schon sehr, sehr viel getankt gehabt, wie man so schön sagt. Und irgendwann ist der Kopf so langsam auf die Platte gesunken. Und dann habe ich auf einmal gemerkt, dass die Nas zugeht zu meine Schuhe. Na. Und dann habe ich unter den Tisch geschaut. Nein. Und dann war da so eine riesen Kotzepfütze. Okay, ich hab gedacht, der hat die angesogen. Nein. Ja, aber angespieben ist besser, oder was? Nein, aber ja. Und ich weiß bis heute noch, wie die Kotze ausgeschaut hat. Weil da war ganz viel Reis drin. Er hat anscheinend Reis gegessen. Hör auf. Da hab ich mir gedacht, warum kaust du nicht, Bruder? Es waren so ganze Reiskernel. Naja. Oh, pfui Teufel. Genau. Das war ein sehr schlimmer Moment. Meine Freundin Rebecca, hi Becky, wenn du das hörst, ich hoffe, du hörst das gerade in einem guten Moment, wo du auch lachen kannst. Die hat mir letztes Mal erzählt, sie muss gut überlegen, wann sie unseren Podcast hört, damit ihr Lachen nicht stört quasi. Die war da dabei. Ich hoffe, du erinnerst dich dran. Liebe Grüße. Grüße. Okay. Wie war dein schlimmster Bierzeltmoment, Anja? Ja, kann ich ganz kurz machen. Ja. Mir ist auch auf d Schuh gekotzt worden. Ah, nein. Das gibt's doch nicht. Aber wo du das gerade erzählt hast, fällt mir ein, mit besagter Blechmusi, als ich noch Sängerin war, haben wir mal am Faschingsball gespielt. Und dann hat sich jemand, nicht der Blechmusi zugehörend, der hat sich irgendwie, weiß ich nicht, als was verkleidet, wo er auf jeden Fall helle Hosen an hatte. Und der ist nämlich eingeschlafen. Und hat sich umbieselt. Und wir sind halt so nach dem Spielen noch zusammengehockt. Und der ist gegenüber von mir gekommen. Und auf einmal ist so ein richtig, richtig großer Fleck in seiner Hose entstanden, weil er eingeschlafen ist. Ach Gott. Ja. Mein Gott, sauft halt nicht so viel, oder? Ja. Ja, das ist, also. Also, dass man sich einsucht, da musst du schon jenseits von Gut und Böse sein. Ja, auf jeden Fall. Ich bin gstart, weil als ich das letzte Mal gesagt hab, „Ich versteh das net, dass ma so viel sauft, dass ma nix mehr sieht“, hab ich an dem Abend nix mehr gesehen. Und ich weiß net, ob ma net heut noch ins Bierzelt gern. Und ich hab immer genug Urin dabei, so war's net. Fallt mir ein, dass ich noch was erzählen wollt. Und zwar haben der Räder und ich nach Mühldorf noch einen kleinen Abstecher in die Hauptstadt nach München gemacht. Ah, Schmarrn. Ja. Landeshauptstadt. Ja. In Minga, wo die Leit stinka. Wow. Krass. Das ist, ja. Das hat mich grad so angecringed. Ja, genau, da hin. Und da haben wir noch was erledigt, das geht eigentlich gar nix so. Und wir sind da so durchgefahren und dann hab ich mal wieder zu Reis gesagt: „Aha, und da gefällt's dir also.“ Ja. Und dann kam wieder die übliche Diskussion, dass sie halt Städte mag und ich net. Lieben wir Großstädte nämlich. Und ich hab so argumentiert, dass in Städten, dass ma da wahllos angeschrien wird. Dass ich da Angst hab. Ja. Weil da immer mal wieder irgendein net ganz Bahane oder net ganz fertig Bahaner einen anschreit. Ja. Oder generell schreit. Da hab ich einfach Angst. Ja. So. So, jetzt passt auf, liebe Kinder. Jetzt passt mal auf. Wir sind ja am Anfang, sind wir ja zusammengefahren und dann nach Minga hat mich die Res zu meinem Auto gefahren. Dann sind wir quasi getrennt gefahren, haben wir getrennte Geschäfte erledigt. Ja. Und mein Teil war, dass ich zum Supermarkt fahr. In der Kleinstadt. Ja. Wo ich das Dorf nebendran herkomm. Ja. Ich bin ja trotzdem ein Dorfmensch. Ich war in der Kleinstadt. Aber es war eine Stadt. Ich steig aus diesem Auto und einer schreit rum. Ich weiß nicht, was das Problem war, aber er hat so rumgeschrien, dass ich kurz überlegt hab, ob ich's filmen soll, ob ich's euch schicken muss. So schlimm. Oleg. Ja, er hat irgendeinen Autofahrer völlig zur Sau gemacht und es war so peinlich. Also es war schon so, es hätt dann schon gelangt. Ja. Aber es hat dann aber weiter und es ging dann so, sorry, aber das ist so der typische Hartz-IV-TV-Satz: „Du denkst wohl, du bist was Besseres.“ Ja, so auf diesem Level war's. Und dann hab ich mir gedacht, so, Res, da haben wir's wieder. Ich bin hier in einer Stadt. Das ist eine kleine Stadt. Und trotzdem wird geschrien. Ja. Auf offener Straße. Ich fühl mich unwohl, unsicher. Ich habe Angst. Ja, ich muss sagen, mir ist das noch nie passiert. Ich bin noch nie in der Stadt angeschrien worden, deswegen fühle ich das nicht. Ich wurde auch nicht angeschrien, aber ich wurde halt rumgeschrien. Ja, okay, ja, gut. Ja, doch. Also, als ob das nicht passiert. Ja, doch. In deiner Gegenwart. Aber es war so schön, weil ich bin dann in diesen Supermarkt eingegangen und ein alter Mann gleichzeitig und wir haben halt beide richtig das Lachen angefangen. Okay. Dann geht's ja. Na doch. Schön. Ja, das wollte ich noch erzählen. Geschichten, die das Leben schreibt. Ja. Also, liebe Wellensittiche, gebt's mir mal bitte recht, dass in Städten wahllos geschrien wird. Ja. Seid ihr Stadt- oder Dorfmenschen? Schreibt es mal in die Kommentare. Ich hab eine Vermutung. Ja. Eine leise Ahnung haben wir. Ein paar Städter haben wir, gell? So ist es ja nicht. Ja. Ja, auch in eurer Mitte. Seid ihr Leute, die angeschrien werden, oder schreit ihr? Auch wichtig zu wissen. Das würd ich auch gern wissen von den Stadterer. Ja. Gut, dann kommen wir jetzt im leisen Ton, weil ich bin nämlich vom Dorf, zu die drei Besten versus die drei Schlimmsten. Leck mich fett im Fresen geschissen. Okay. Das schreiben wir genauso rein. Das ist diesmal der Jingle. Wir haben auf Verena warten müssen, Wellensittiche. Wir haben uns Zeit vertreiben müssen. Entschuldigung. Naja. Auf Platz 3 der schlimmsten Attraktionen auf Volksfesten für mich is der Tower. Kennt ihr den Tower? Das findest du schlimm? Ja. Oh. Ist das der Freefall Tower oder der normale Tower? Der Freefall Tower. Da, wo man aufgezogen wird. Ja. Und dann fallt man runter. Schön. Und ich hab mal neben der Wiesn auf dem Zentrallandwirtschaftsfest gearbeitet. Und unser Stand war direkt hinterm Tower. Und den ganzen Tag hat man da nur gehört: „Ih! Ih!“ Das wurde die ganze Zeit gequietscht. Ja. Und den ganzen Tag, es war schlimm. Ja, okay, ich hab's gehasst. Ja, okay. Na gut. Aber magst du es selber auch gern fahren, oder? Auf gar keinen Fall. Auf gar keinen Fall. Okay. Auf Platz 2 der schlimmsten Attraktionen auf Volksfesten für mich, und es tut mir sehr leid, dass ich dein Herz brechen muss, Anja, ist der Autoscooter. Du hättest wenigstens ihr Hand halten können dabei. Hey, du hockst doch neben ihr da. Ich fass net an. Dann hab ich den stark anhaftenden Biofilm an meiner Hand. Kennt ihr diese Waschpaste, die so Mechaniker benutzen? Ja. Die brauche ich dann. Die rosarote mit den Kerndl. Oh. Ja. Oh, okay. So ist es. Ja. Es tut mir leid. Sehr langer Zeitaufwand. Es tut mir leid. Ich bin letztes Jahr am Lenggries Volksfest das erste Mal Autoscooter gefahren, wo ich selber am Steuer war. Echt? Da bist du doch mit mir mitgefahren. Ja, einmal bin ich gefahren, wo die Anja mit mir mitgefahren ist. Und die Anja hat mich immer angeschrien, was ich machen soll. Weil wir waren sehr unter Beschuss. Ich hab mir brutal mein Knie angehaut, mehrmals. Das war auch sehr blau. Ja. Nein, ich bin's nicht. Echt, ich bin's nicht. Schade. Und auf Platz 1 der schlimmsten Attraktionen auf Volksfesten ist für mich die wilde Maus. Na, oh. Ich schaff's nicht. Okay. Wenn die um Kurven fahrt und du hast das Gefühl, sie fahrt geradeaus weiter und bleibt nicht auf diesem Gleis. Ja. Es ist schlimm. Okay. Ich schaff's nicht. Das ist halt der Clou an dem Viech, ja. Ja, ja. Na. Macht mich fertig. Okay, na gut. Ja, obwohl du eine wilde Maus bist. Ja, das schon. Ein Wildpferd. Machen wir weiter. Denkst du, du bist was Besseres? Mit den besten Attraktionen auf Volksfesten für mich. Und zwar ist auf Platz 3 der besten Attraktionen auf Volksfesten für mich, beziehungsweise auf der Wiesn, ich hab ja gesagt, ich bin gern auf der Wiesn. Ja. Auf Platz 3 meiner Lieblingsattraktionen auf der Wiesn ist das Motodrom. Wart ihr schon mal drin? Na. Das ist so eine Steilwand, wo die mit dem Motorradl an so einer Steilwand fahren. Ja. Das ist wie so ein hoher Kessel. Und da fahren die vertikal, ja, horizontal. Ja, das, was du meinst, fahren die da. Das ist also es ist ein sehr enger Zirkel quasi, ja, wo die dann an der Wand fahren. Und du stehst oben und schaust halt nunter in die Arena sozusagen. Krass. Und die haben da immer so richtig alte Maschinen. Das klingt saugefährlich. Ja, die sagen da auch immer durch, dass die nicht krankenversichert sind, die da fahren. Deswegen sie immer Geld runterschmeißen, weil die niemand versichert. Ja. Aber ich hab mich schon mal gefragt, wie das geht. Keine Ahnung. Was denn? Sehr viel Gas. Bei uns gibt's ja Pflichtversicherung. Ach so. Das hab ich gemeint. Die Krankenversicherung hab ich gemeint. Ich glaub, das ist egal. Wahrscheinlich ist ein Witz, der mit viel Geld. Vielleicht will er einfach nur Geld haben. Ja, ja, ist ja okay. Das kriegt er ja auch. Genau. Cool. Das find ich cool. Ja, das klingt cool. Das macht Katze, schaut mich voll an. Red einfach weiter, Verena. Einfach weiter, okay. Ich weiß, was du letzten Sommer getan hast. Du hast die Autonüsse selbst gefressen, du Drecksau. Ich hab's wirklich selber gegessen. Anja hat die ganze Zeit Nüsse gefressen, während sie Sprachnachrichten für uns aufgenommen hat, und hat gesagt, sie frisst grad am Archkatzi die Nüsse weg. Ich teil mir jede Tüte Nüsse normalerweise mit dem Archkatzi. Ich hab so ein schlechtes Gewissen. Es ging so weit, dass ich heute Vormittag das Bedürfnis hatte, mir auch Autonüsse zu kaufen. Und um die Wellensittiche abzuholen, Los Potatoes hat normalerweise hier auf dem Tisch ein ausgestopftes Archkatzi stehen. Das wollt ich da nicht haben und dann hab ich die anderen gebeten, das wegzutun, weil ich kann sowas nicht anlangen. Und ich hab's so hingestellt, dass es mich exakt anschaut. Und es ist mir jetzt grad bewusst geworden, dass ich hier seelenruhig trinken wollte. Ja, der Fuchsi find's gar nicht gut da oben, glaub ich. Naja. Naja. Kann sich gern fort. Naja. Ich schau nimmer grad aus. Auf Platz 2 der besten Attraktionen auf Volksfesten, beziehungsweise in diesem Fall mal wieder auf der Wiesn, ist für mich der Schichtl. Kennt ihr den Schichtl? Da werden Leute geköpft. Auf geht's beim Schichtl. Sie war doch noch nie auf der Wiesn. Hauen wir euch runter. Ja, Entschuldigung, dann müssen wir mal auf die Wiesn. Ja, und das sage ich doch schon seit Jahren. Ja, also beim Schichtl gibt's ein paar blöde Sprich. Und dann werden Leute geköpft und geschoben. Ja, die machen draußen immer so eine Show auf der Schaustellerstraße quasi. Da locken sie dann die Leute an, dass die sich alle Tickets kaufen, dann gehst du hinten rein in ihren Kabuff und dann kannst du die köpfen lassen. Ja, und so läuft das. Es ist gefährlich, es gibt einen Henker. Es gibt so mehr oder so. Aha, okay, es klingt ein bissel. Ja, doch. Ist cool. Ja, macht gut. Spaß. Ja, nimm mich doch einfach endlich mal mit. Ich nemm di mit, aber heier kemmer net, weil heier sin mer leider, leider nicht im Lande. Ach, schade. Mein Gott. Naja. Passiert. Und auf Platz 1 der besten Attraktionen auf Volksfesten is ja wohl the one and only Weißbierkarussell, oder? Is so. Ja. Auf ein klein Weißbier. Da gibt's aa immer 03er, lieb i, weil immer frisch zapft, immer frisch, nie lack, immer a geile, frische Halbe. Wir verehren das Weißbierkarussell. Ja, ein kleines frisches Drittel. Das ist wundervoll. Ja, doch. Das lieb i. Und zu Recht. Theresa, was sind denn deine drei besten und deine drei schlimmsten Attraktionen? Also, die drei schlimmsten Attraktionen auf em Volksfest für mich sind folgende. Seid ihr, Elke Reiner? Auf Platz 3 is für mich das Kettenkarussell. Ja. Gibst du a Ruh, wenn ich red? Ich bin halt so gemein zu dir, ich weiß gar nicht, warum. Du hast mich gar nicht gefragt, ob ich eigentlich noch Husten hab. Oh, stimmt. Anja, hast du eigentlich noch Husten? Na, danke der Nachfrage. Ah, gern, okay. Auf Platz 3 ist bei mir das Kettenkarussell. Das hab ich als Kind sehr verehrt, sehr geliebt, sehr häufig frequentiert. Und dann hab ich mir vor 2 Jahren gedacht, mein Kettenkarussell, das war immer so schön. Ängste hab ich ausgestanden während dieser Fahrt. Und es ist immer noch höher gegangen und es hat nicht aufgehört. Und noch eine Runde. Meine Händ schwitzig an dieser Metallketten runtergerutscht. Ich hab nimmer kennen. Ich hab wirklich einfach nur gehofft, dass bald vorbei ist. Mir ist nicht gut gegangen. Kettenkarussell kann ich anscheinend nimmer machen. Aber Theresa, erinnerst du dich an unsere romantische Kettenkarussellfahrt? Das war schön, ja. Auf der Passauer Dom. Das war auch ein wunderschöner Volksfestmoment für mich. Ja, stimmt. Ja. Ein Highlight. Für mich. Hab ich da in die Dirndl geschaut. Hat dir gefallen, was du gesehen hast? Offensichtlich. Vielleicht müssen wir doch einmal zu dritt rumknutschen. Nein! Ohne Steffen. Nein. Auf Platz 2 der schlimmsten Dinge auf Volksfesten für mich sind diese kleinen Standl. Ich weiß nicht, ob's die woanders auch noch gibt als auf der Passauer Duld. Aber da gibt's so ein Rondell und da sind Ponys drin und die laufen den ganzen Tag im Kreis und Kinder dürfen auf denen reiten. Und das find ich auch erst seit ich erwachsen bin. Als Kind hab ich mir natürlich gedacht, oh ja, ich möchte sehr gerne auf einem Pony sitzen. Das hab ich mir nicht gedacht, aber ja. Ja, du. Ich hab mir gedacht, ihr stinkt wie die Pest. Okay. Aber seit mein Bewusstsein eingeschätzt hat, seit mein Frontallappen entwickelt ist, denk ich mir, scheiße, die armen Viecher. Ja. Aber gibt's das überhaupt noch? Ja, in Passau gibt's das, ja. Echt? Oh Gott. Okay. Ja, das tut mir sehr leid. Das vielleicht nicht mehr machen. Kleine Idee. Und auf Platz 1 der schlimmsten Sachen, der schlimmsten Attraktionen auf Volksfesten ist für mich dieses Hammer-Überschlagsdingsi, das sich in sich selber draht und dann ist das noch so ein langes Ding und das überschlagt sich auch noch. Nein. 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 Nein, danke. Willst du jetzt gleich zu mir sagst, nein. Nein. Hör auf, nein, Anja. Hör auf. Da steigen wir nicht ein. Das ist gefährlich, das machen wir nicht. So. Aber was wir machen, sind die drei besten Sachen auf Volksfesten. Platz 3 ist für mich Losen. Ich lieb's, zur Losenbude. Vorher hast du gesagt, wir haben Losung nimmer gesagt so lang. Das war der perfekte Moment dafür gewesen. Scheiße. Ja. Ich lieb's, an der Loschbude ein paar Lose zu kaufen und dann irgendeinen Scheißdreck zum Gewinnen. Irgendein ultra hässliches Kuscheltier, einen sehr großen Bleistift. Habt ihr da Glück? Zauberwürfel? Na, natürlich nicht. Du schon? Ich hatte als Kind brutal Glück. Ja? Ja. Als Kind war ich so ein Kind, dem hast exakt so Geld für zwei Lose gegeben, dann hab ich zwei Gewinne gehabt. Geil. Voll gut. Jetzt nimmer. Hast du noch Husten? Na, ah, danke gut. Der Nachfrage. Na, sehr gern. Ja, aber das lieb ich trotzdem. Also auch wenn man da nur Scheiße gewinnt, ich find das immer schön. Mach ich gern. Und oft ist das dann auch irgendwie vom Roten Kreuz oder von der Wasserwacht und dort möcht man sowieso nochmal einen Euro hingeben. Also das mag ich gern. Auf Platz 2 ist bei mir Geisterbahn. Ich lieb ja sowieso alles, was gruselig ist, und ich lieb Geisterbahn fahren. Halt ich mir die ganze Zeit die Augen zu? Vielleicht. Und was geht's euch an? Naja. Auf Platz 1. Mit der Theresa, die gern mal Geisterbahn fahren, ich lies jetzt schon. Ja. Da dät ich gern mal umlangen. Ja. Auf Platz 1. Dät ich di schon heben, Daisy. Koi Angst. Ja, auf jeden Fall. Ich möcht's gern beenden. Ja. Alles. An der Stelle gern alles beenden. Tanja, kurz updaten. Ja. Ich wollt eigentlich schon alles beenden, wo du das mit dem Steffen vorgelesen hast. Möcht euch kurz updaten, aa euch, liebe Wellensittiche, dass der Nasenring sei Bienensepp jetzt kapiert hat, dass Dres Res heißt, aber er nennt's konsequent Resi. Ja. Er schreibt dann immer einen Kommentar zum Thema und setzt hinten völlig willkürlich einfach nur noch a Resi hin. Ja. Also er schreibt dann FC Bayern Stern des Südens, Resi. Und hat er recht? Ja. Oder? Resi, Stern des Südens. Red weiter. Ah, auf Platz 1, die beste Sach, das beste Fahrgeschäft auf dem Volksfest ist für mich. Was? Was ist denn los? Ich hab gedacht, du sagst, der Verena ihr Fahrgeschäft. Aber geh auf mein. Hör auf, hör auf, ich muss pieseln. Vor allem ist das, was ich jetzt gleich sag, überhaupt nicht lustig. Mama, der Respekt hört auch sehr viel Deutschrap. Ja. Das war nicht auf die bezogen. Ach so, nein, natürlich nicht, um Gottes willen. Du hast mich dabei angeschaut. Oh. Es war eine fiktive Mutter. Wir müssen das alles rausschneiden. Alles klar. Gut, mein Knopf ist aufgegangen. Dann dät ich euch jetzt noch. Okay. Okay. Aber jetzt dät ich euch richtig, richtig gern noch erzählen, was ich am allerbesten find auf Volksfester. Kennt ihr einen Bayern Breaker? Dieses Fahrgeschäft? Nein. Nein. Das ist so eine Tasche. Du sitzt da zu zweit drin, die Tasse dreht sich, sie ist aber auch auf einer Scheibe, die sie dreht, und die Scheibe geht dann noch so steil hoch, ja. Wieso eine Tasse bei uns? Ja, das ist halt, ja, mir ist kein anderes Wort eingefallen. Eine Schale, ein Sitzdings, rund. Ja, ja. Wie die Tulpenbahn im Märchenwald. Das findest du geil? Das ist mein Lieblingsfahrgeschäft. Okay, wild. Okay. Also. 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 Na. Gut. Anja, was sind denn deine drei besten und deine drei schlimmsten? Alle so ruhig geblieben heut in der Folge. Ja. Ach. Ich hock nicht gern mit euch zusammen, ich sag's euch. Nein. Ja. Kommen wir endlich zu die drei besten Attraktionen auf Volksfester für mich. Und zwar auf Platz 3 der Fünfer-Looping auf der Wiesn. Pfui Teufel. Applaus, ja, wir lieben fünfmal über Kopf. Ja, okay, dann nicht. Aber ich lieb's sehr. Schreibt's mal in die Kommentare, wer mit mir den fährt nächstes Jahr. Dann auf Platz 2. Gegensätze ziehen sich an. Die wilde Maus. Die wilde Maus. Und auf Platz 1, Verena hat's mir vorweggenommen, aber ich wollte denselben Brüller bringen. Was heißt Brüller? Es ist die Wahrheit, das Weißbierkarussell. Ja. Das fahren wir am liebsten. Juhu. Yeah. Auf Platz 3 der schlimmsten Attraktionen auf Volksfesten für mich ist der Spickerstand. Keine Kommentare dazu. Aus Gründen. Auf Platz 2 der Breakdance. Also das, was du. Ja, ja. Sehr gern. Und auf Platz 1, das ist wirklich ein Fahrgeschäft aus der Hölle, direkt von unten emporgestiegen. Ja. Und dann leider mit sehr viel Motivation noch weitergemacht, sodass es sehr, sehr hoch ist. Dieses hohe Dreckskettenkarussell auf der Wiesn. Ach so. Das ist geil. Bin ich erst gefahren letztes Jahr. Vorletztes Jahr? Es passt hier fahrgeschäftstechnisch ja gar nichts zusammen. Nein. Mein Gott. Leider. Ja. Das gefällt dir? Ja. Okay, naja. Da oben. Ja, mir macht Höhe nichts aus. Jetzt beruhigt euch mal. Ja, stimmt, sie ist ja Gleitschirmfliegerin. Aus. Ich kann diese Diskussion nicht nochmal führen. Okay, gut. Okay, lassen wir das. Na, liebe Wellensittiche, wir führen lieber mit euch eine Diskussion oder auch nicht, denn Jetzt kommt der Wellensittich der Woche. Piep, piep, piep. Ach, leck mich doch an meiner Kloake. Ihr seid da schon wieder unfassbar aufgeregt, liebe Wellensittiche. Euer kleines Herz pocht ganz stark, eure Flügel flattern ganz wild im Wind, weil ihr so aufgeregt seid. Euer Voguhila. Unser stattlicher Kamm, meinst du? Ja. Ich weiß nicht, ob man bei Wellensittiche Kamm sagt. Ja? Der wackelt. Der Wellensittich dieser Woche ist der Manfred. Manfred, du Geiler! Geile Sau, geile Sau. Weil der Manfred reagiert auf jede unserer Stories. Der Manfred schreibt uns sau oft Nachrichten. Er liked jedes Video sofort. Ja. Sofort. Ja. Man könnte vermuten, es hat sich hier jemand eine Benachrichtigungseinstellung gemacht, um kein Video zu verpassen. Vorbildlich. Nur mal so als kleiner Tipp am Rande, das kann man machen. Das steigert halt schon Chancen, wenn man halt wirklich bei jedem Video aufkreizt und hier, ja. Ja. Wisst ihr's eh. Ja, unabhängig davon hat er auch noch sehr viel Humor bewiesen, weil wir uns auch schon mehrfach über Manfred, fiktive Manfreds, glaub ich, lustig gemacht haben. Ja. Auch schon über ihn. Auch schon über ihn, ja. Ja. Und es gibt ja zwei Sorten Mensch. Es gibt ja die Audi-Quattro-Fraktion, ja, richtig, die ausrastet. Ja. Oder auch bei die 60er. Oh, ja. Oh. Beim 60er, da auch gleich wieder auch total auf Konfrontation. Dabei haben wir in unsere Ohren innen drin nichts Schlimmes gesagt. Nein, gar nicht. Zumindest in unsere Herzen innen drin. Nein. Und es gibt dann die Leute, die einfach sau lustig sind und einfach Selbstironie besitzen. Ja. Ja. Und solche Leute lieben wir nur. Die sind uns ja grundsätzlich sehr sympathisch. Deswegen, Manfred, du bist uns unfassbar sympathisch und du bist unser Wellensittich der Woche. Herzlichen Glückwunsch und vielen, vielen Dank für deinen Support. Yes, Dankeschön. Merci. Juhu. Das war eine wunderschöne Folge. Absolut. Es hat richtig Spaß gemacht. Wir haben, ja, ausnahmsweise, wir haben komplett Arschwasser gesammelt. Ja. Das war auch wichtig. Ja. Das werden wir jetzt dann irgendwie verteilen. Ich wollte mich eigentlich vor dieser Folge noch abpudern, hab vergessen. Naja. Aber jetzt, wo ich so geblendet werde von allen Sternen, ja, fällt mir wieder ein, dass ich mich auch nicht. Ich denk, wir glänzen alle. Ja, das ist ja das. Das ist das Schöne. Ah, das war doch nur herrlich. Liebe Wellensittiche, folgt uns auf Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, Spotify, Apple Podcasts und überall sonst, wo man Podcasts hören kann. Ja, fertig. Hey, jetzt hört's auf, jetzt haben wir's gleich. Jetzt reißt euch noch zusammen die eine Minute. Okay? Tut so, als darrt's euch mögen. Ja, eine Minute noch. Bloß noch kurz den Schein wahren, bitte. Okay, Contenance? Ja. Kommentiert's auf all diesen bereits genannten Plattformen. Lasst uns 5-Sterne-Bewertungen da. Man kann übrigens auch auf Facebook uns bewerten, ich sag's bloß. Ja. Hast du noch Husten, Anja? Da kann man auch 5 Sterne geben. Ja. Das ist fantastisch. Das war gut, wenn ihr das machen darrt, ja. Genau. Liebe Wellensittiche, ja. Und damit meine ich Vreni und ich, vielleicht auch der Räder. Das wisst man noch nicht safe, aber wir zwei sind auf jeden Fall am Start, und zwar am 3. September in Muidorf. Juhu. Yay, auf dem Volksfest im Erhartinger Zelt, da singe ich kurz mal einen auf, wahrscheinlich in diesem Dirndl habedere. Da werdet ihr dann sagen, das kenn ich schon, das passt schon, ihre Augen. Ja. Und dann werden wir doch nur eine richtig gute Zeit haben, alle zusammen. Also kommt bitte zahlreich vorbei, dert's einflattern ins Zelt. Alle, die da irgendwie in der Nähe sind, darrt uns sehr, sehr freuen, euch zu treffen. Und ansonsten treffen wir uns noch, da ist Vreni auch mit am Start, am 22. August in der Therme Erding. Da bin ich auch dabei. Stimmt. Stimmt. Da hupft er auch mit auf der Bühne rum. Ich hab ihn nämlich engagiert. Ah. Ja. Als was seht's ja dann? Die Gerüchte sind wahr. Genau, ja, das stimmt, da sind wir ja zu dritt auf der Bühne. Oh mein Gott, ich glaub, das hat Vreni noch gar nicht gewusst. Nicht? Weißt du das gar nicht? Nein. Oh, wie fühlst du dich damit? Ich freue mich total auf den Termin jetzt. Ja, da sind auch meine Brassmädels mit dabei. Das heißt, das ist hier volle Frauenpower. Juhu. Und wir spielen nicht im Außenbecken, aber ihr seid im Außenbecken. Und der Kidrap hat auch eine brutal gute Idee gehabt, weil er hat gesagt, alle, die wo eam das Ticket schicka, also dass sie do aa wirklich dabei san, die kriegen aa I Piss in Pool Kappe von eam. Ah, okay. Find ich schee, ja. Ja, is gut. Ja, is gut. Doch, super. Die gibt's noch net, aber die daat er extra macha losse. Wichtig. Schee, wichtig. Na ja, wo mir noch alle drei zu finden san, wäre, wenn ihr diese Folge bis zum Ende gehört habt, und zwar pünktlich am Donnerstag, dann wisst ihr das. Mir san quasi morgen am Freitag beim Strawanzer Pop-Up-Store in München in der Reichenbachstraße. Ja, schaut's mal vorbei. Zu Gast, schaut's mal vorbei. Ja. Das war schee. Das war sehr schee. Da freuen wir uns wirklich. Voll schee. Und mir war's noch wichtig, dass ihr jetzt noch was eineschreibt, weil das lieb ich immer sehr, das zu lesen, wer unsere Folge bis zum Ende hört. Ja. Was nehmen wir denn für ein Wort heut? Mundgeruch. Na, also, das ist für mich ein Reizthema. Ja. So Biofilm. Na, jetzt sei doch net gemein, Verena. Jetzt sei doch net gemein. Sagt sie, die die ganze Folge gemein war, Alter. Sie am Gaslighten schon wieder, die Alte. Ich war doch gar nicht. Richtig problematisch, die Frau. So. So. Also, habt ihr das auch gerade gesehen? Na. Na? Automatischer Systemreset, 5 Minuten. Stand da grad. Na, super. Ja. Das ist immer ein gutes Zeichen, wenn sich das System resettet. Vielleicht schreibt ihr auch automatischer Systemreset jetzt in die Kommentare. Das daat ich gut finden. Das ist kompliziert. Sie glaubt net an euch. Ich glaub an euch. Ihr schafft das. Schreibt es in die Kommentare. Automatischer Systemreset. Jawohl. Jawohl. Und dann hören wir uns nächsten Donnerstag in eure Ohren innen drin. Wow. Wow. Na, dann lass halt. Wir küssen doch eure Schnäbel. Bis dann. Servus. Ich kann jetzt hier net headbangen. Kriegst einen Schürzen-Headbanger. Also na, na, so was hörst du nicht. Pfui Deifel, schalt aus, das Glump jetzt.